Tristano Alessandro Casanova ist ein deutscher Schauspieler und Synchronsprecher. Leben Tristano Casanova wurde als Sohn italienisch-amerikanischer Eltern in München geboren. Er wirkte in einigen Werbespots mit. Ab Mitte der 1990er Jahre war er regelmäßig in deutschsprachigen Film- und Fernsehproduktionen zu sehen. Casanova übernahm hierbei mehrere durchgehende Serienrollen, wiederkehrende Episodenrollen und auch Gastrollen. Er spielte unter anderem in den Serien der Bulle von Tölz, für alle Fälle Stefanie, Klinikum Berlin-Mitte, Sankt, Angela und Edel und Stark. 2004 spielte er den Jugendlichen Georg in dem Coming-out-Drama Sommersturm. 2005 übernahm er die Rolle des Handwerksgesellen Mario Leitgeb in der Folge Tod auf der Walze aus der Fernsehreihe Tatort. 1998 sprach er die Rolle des Rudolf in der deutschen Synchronfassung des Zeichentrick-Films Rudolf mit der roten Nase. Als Synchronsprecher übernahm er außerdem Rollen in Toy Story, Spider-Man, Die kleinen Sträuche und in der Zeichentrick-Serie Drei Freunde und Jerry. Er synchronisierte unter anderem Kathleen Baird, Zorin Weiß, Jesse Head und Ian Somerhalder. Filmografie Filme 1993 Himmel und Hölle 1994 110 Unterwegs im Streifenwagen 1996 Ausflug in den Schnee 1996 Emmeran 2000 2000 Der Ranner 2000 Die Nacht der Engel 2000 Vater wie der Willen 2001 Jenny Unko 2002 Verlorenes Land 2003 Die Stimmen 2003 Skifahren unter Wasser 2004 Sommersturm 2004 Stärker als der Tod 2005 Gefühlte Temperatur 2006 Liebe Babys und ein großes Herz Serien 1995 Aus heiterem Himmel 1998 zu 2000 Bei aller Liebe 1999 Wie würden sie entscheiden? 2001 Alpha Team Die Lebensretter im OP 2001 Edel und stark 2001 Sankt Angela 2001 Zwei Brüder 2002 Alarm für Cobra 11 2002 Der Bulle von Tölz 2002 Nikola 2002 Der Letzte Zeuge 2003 Die Rosenheim Cops Petri Heil 2003 Für alle Fälle Stefanie 2003 Soko Köln 2005 Soko 5113 2005 Tatort Tod auf der Walz 2006 Aktenzeichen Al Y Ungelöst 2008 Die Rosenheim Cops Ton ist letzter Ton Theater 1997 Madame Pompadour Solo-Rolle Staatstheater Gärtnerplatz München Die Rosenheim Cops Die Rosenheim Cops Die Rosenheim Cops